Sie heute recht herzlich zu einem ganz ungewöhnlichen Fest. Ungewöhnlich dahingehend, dass wir es hier im Edelsteinhaus in Rudow so noch nie begangen haben. Das Fest der heiligen Barbara. Die Barbara ist die Schutzpatronin der Bergleute, wird schon seit Hunderten von Jahren gefeiert. Und wer unsere Einladung bekommen hat, der weiß, wir haben 2 Seiten über Barbara geschrieben. Schön, dass Sie gekommen sind. Klassisches Essen an diesem Tag ist Grünkohl mit Mettwurst, Brot und ein Bergarbeiter-Schnaps dazu. Als Besonderheit freue ich mich sehr, dass wir die Rüdersdorfer Bergkapelle heute bei uns haben, die für eine Stunde hier für Unterhaltung sorgen wird. Klassisch natürlich beginnt mit Glück auf, Glück auf. Und wer es dann noch da ist, in einer Stunde werden wir den Text verteilen und dann für alle zum Mitsingen nochmal. Ich freue mich sehr, das möchte ich nicht gleich zum Anfang riskieren, dass alle mitsingen, deswegen zum Ende. Ich freue mich, dass Sie so gekommen sind und freue mich jetzt sehr auf die Bergkapelle Rüdersdorf.
Tschüss.